Ja, dieser Simson M531 Motor kam bei uns in Revision. Der Kunde beklagte seltsame Geräusche aus dem Motor, hat er gerade erst gekauft gehabt. Das Fahrzeug wurde als gut verkauft und wie man sieht, es wurden alle Dichtungen schon mal mit Dichtungsmasse eingeschmiert, was ja normalerweise vollkommen unüblich ist. Und das hier ist der Grund der seltsamen Geräusche. Wie man sieht, hat das Pleuschungslager unheimlich Spiel, ist defekt. Und wenn man mal schaut, der Laie, der diesen Motor repariert hat selbst den Zylinderkopf mit Dichtungsmasse, das muss so ein Kurilhaar sein, irgendwie sowas, eingeschmiert. Also das hier ist eigentlich ein Motor-Totalschaden. Alle Lager, die drin sind, die sind fest, die bewegt man keinen Millimeter mehr. Ja, wir werden diesen Motor jetzt regenerieren und dann wird der Kunde in einer Woche dieses Fahrzeug wieder ganz normal betreiben können. Aber, was ich damit sagen möchte, wenn ihr Motoren seht oder Fahrzeuge kauft, wo schon Motordichtmasse, also in der Mitte Motordichtmasse zwischen ist, dann könnt ihr davon ausgehen, dass der Motor einmal zerlegt worden ist und schlecht wieder zusammengebaut wurde. Bis dahin, alles klar.